Herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. Heute mal ein bisschen chilliger. Es ist ein gechillter Livestream, der auch nicht allzu lang geht, weil morgen heisst es ab auf. Ab auf. Nein, ab. Ab zur Arbeit. Ab zur Arbeit. Ja, was auch immer. Also so 2 Stunden maximal, etwa so. Einfach chillig mal die ersten paar Spiele in Ultimate Team machen. Und ihr kennt mich ja, ich bin einer, der sehr, sehr beliebt ist, sobald es um YouTube geht, sonst habe ich keine Kollegen. Mir ist das aber auch ziemlich egal, weil da gibt wenigstens jemand mit mir. Nein, Spaß beiseite, ich habe natürlich auch in meinem privaten Leben einen Kollegen. Ja. Ein Kollege, und den kennt ihr alle. Und den zeige ich euch mal. Das ist ganz, also zeigen, ihr hört es jetzt. Das ist ganz, ganz ein spezieller Kollege. Ich grüße dich. Wirklich, du bist genial. Und da haben wir noch einen Special Gast, aber das kommt nachher. Jetzt muss ich zuerst meinen speziellen Kollegen grüßen. Achtung, sind parat. Ich weiß, das ist ein komischer Anfang, aber hey Leute, ihr seid es gewöhnt. Ich bin auch komisch, also passt das. Ich muss gerade suchen. Ja, ah Mann, wieso lache ich? Also, mit dabei ist der Leon, darfst du dich kurz Hoi sagen? Also hallo, ja, ich bin der Leon, ich bin 15 Jahre alt und komme aus Deutschland. Und Joel und ich haben uns über YouTube kennengelernt, ungefähr vor einem Jahr. Und ich habe den Kanal mit aufgebaut. Oder Mit gepusht. aufgebaut? Nee, gepusht. So mach Ja, ich's. aber ja, nachher später mehr. Jetzt kommt der spezielle Gruß. Achtung, ich hoffe, ihr hört's. Ja. Sehr genervig. Ja, nee, so einisch. Jetzt wird ich wirklich gut anlassen, das ist super. Können wir bitte diesen Ausschnitt aus dem Video irgendwie weltweit posten? Also ganz ehrlich, wenn ihr den Ausschnitt vom Video rausschneidet, also oder einfach aufnehmen mit dem Handy, auf Facebook, Twitter, Instagram postet, könnt mich verlinken. Ich tue euch jeden Kommentar, also immer Like geben. Also noch eins letztes Mal, ja Erik, was ist los gewesen bei dir? Also zur Info, er atmet in Fußball ein, also Helium ein, und dann tönt's so. Ja. Ah. Hei, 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 Jan Erik, was ist bei dir falsch gelaufen? Ja, also weg vom Jan Erik. Also ey, Leute, ganz ehrlich, er kennt mich, er nimmt das mit Humor. Also alles easy. Ich zeige euch mal das Team und dann kommen wir zum Leon. Weil Leon hat nicht den Kanal mit aufgebaut, er hat ein bisschen gepusht. Also, der, was habe ich jetzt gemacht? Nein! Welche Aufstellung haben wir gehabt? Leon? Was? Welche Aufstellung? Die normale 4-3-3. 4-3-3, okay, danke. Ich bin aus Versehen auf das Dingsbums gekommen. Also, Leute, schaut mal. Also wir haben Handanovic im Tor. Wir haben in der linken Verteidigung den Dalbert. Dann haben wir Scania, oder wie heißt der? Skriniar. Skriniar. Skriniar, danke. Der Manolas. Dann haben wir Florenzi. Jans Gaming World, wenn wir von Jan Erik sprechen. Gut, das muss ich jetzt noch einmal. Jan Erik, hör gut zu. Hör gut zu und sag, ob dir das bekannt vorkommt. Leon? Ja, denk ich. Leon weiß schon, was jetzt kommt. Ja, Erik, Leon ist übrigens dabei. Aber jetzt hör mal. Ah gut, ich muss vielleicht auch den Ton anschalten. Aber nur vielleicht. Ja, wäre vielleicht von Vorteil. Also hör gut zu, Jan Erik. Ja. Er kann schon. Also jetzt rede ich wieder mehr Hochdeutsch, dass Leon mich auch versteht. Sehr freundlich. Also verstehen meine ich mit der Sprache verstehen. Was ich will, also keiner versteht mich, aber wenigstens mit der Sprache. Ja, ich bin immer freundlich oder meistens zu dir. Apropos freundlich, ich grüße ganz herzlich Leons Vater. Alles klar. Also vielleicht kannst du ja das zeigen. Also guten Tag, Herr. Also Leons Vater, ich will jetzt nicht deinen Nachnamen nennen. Ich bin Swiss Gaming TV, ich bin ein guter YouTube-Kollege von Ihrem jungen Mann, sag ich jetzt mal, und ich weiß das. Hahaha, schreibt Johann. Sorry. Also Leons Vater, ich weiß das. Ich weiß, darf ich das sagen, Leon? Ja, ich sag's jetzt. Ja. Ich, nicht. Darf ich's nicht sagen? Wegen. Doch, doch. Also, ich öffne jetzt erstmal ein Pack. Ja, gut. Also ich erzähle weiter, Leon öffnet ein Pack. Also, es ist so, Herr Vater von Leon. Ich weiß, dass Leon jetzt ein Gameverbot nicht, aber eine begrenzte Anzahl von Gaming bekommt. Ich kann Ihre Weise oder Ihre Ansicht sehr gut verstehen. Leon ist noch jung, er muss vieles noch lernen. Aber, jetzt kommt das große Aber, ich bin ein alter Sack, ich weiß, von was ich rede, mit meinen 17 Jahren, hab auch Berufserfahrung, sehr wenige, aber ich hab. Gamen ist ein Hobby, Gamen lenkt ab, also bitte schaffen Sie die Begrenzung ab. Und Leon wird höchstens pro Tag 2 Stunden geben, aber natürlich in der Schule gut sein. Und er geht natürlich nach draußen mit seiner Freundin, also da müssen Sie keine Angst haben. Also ja, ich wünsche Ihnen noch einen schönen Abend und passen Sie auf Leon auf. Danke. Also, es wäre sehr lieb von 6 Minuten 20 bis 8 Minuten 20, wenn du das deinem Vater zeigen könntest. Ja, mach ich. Super. Wieso? Hä? Oh, Jan Erik ist sauer. Warum? Was ist das Problem? Chill mal deine Base. Ja, chill mal deine Base. Leon. Leon gegen Jan Erik, das Duell. Also, wir haben etwas sehr Großes anzukündigen, aber zuerst will ich das mit Jan Erik klären. Also, was ist dein Problem, Jan Erik? Das mit dem Ausschnitt, wie hört deine Lache, wow. Und was? Nein, das ist schlimm. Hä? Das ist doch nicht schlimm, dass man mal seine Lache hört. Ja, also komm. Ganz ehrlich, Jan Erik. Ja. Was ja? Komm. Das ist scheiße über den Chat. Ich rufe ihn kurz an und frag, was los ist. Ja. Wisst ihr, das schnell auf Schweizerdeutsch. Bei anderen YouTubern wird das über, also weißt du, dann wird es das auf die Seite schieben. Gut, jetzt ist er gegangen. Gut. Er ist ja jetzt nicht so blöd und nimmt das Telefon ab und redet gerade privat, weil er ja weiß, dass ich am Livestreamen bin. Aber so wie ich ihn jetzt kenne, hat er sein Handy abgeschaltet. Aktem. Nee. Achtung, Livestream, hä? Ja. Also, könntest du am Leon und meinen Zuschauern und mir erklären, woran das Problem ist? Ich will es verstehen, weil es jetzt irgendwie eine normale Nachricht mit einem Witz oder so. Aber ich finde das jetzt, also, es ist nicht ganz sicher, dass ein Weltuntergang, aber ich finde, es muss nicht ganz YouTube sehen oder hören. Ganz YouTube. Joel Swiss Gaming TV zeigt ganz YouTube Jan Eriks Lachen mit 130 Abos. Blick 20 Minuten Tagesanzeige NZZ berichtet über den Schweizer Skandal. Nicht? Jan Erik. Also es tut mir sehr leid, ich tue mich da öffentlich entschuldigen und ich hoffe, du kannst das auch nicht. Ja, kein Problem. Ah, doch, das Problem ist es ja, sonst hättest du ja nicht so reagiert mit dem wütenden Smiley. Ja, ich hab jetzt, in dem Moment habe ich es ein bisschen doof gefunden, aber Aber sorry, ganz ehrlich, du hast das ja öffentlich gestellt auf WhatsApp. WhatsApp ist auch Online-Plattform. Ist auch soziale Medien. Ja, zwischen dir und mir, ja. Ah, nein, du, ich has nicht von mir, gell? Wem von Dario? Nein, wem hast du noch geschickt? Du mal überlegen. Wo habe ich noch geschickt? Ah. Also. Also, willst du noch etwas am Leon sagen? Nein, schönen Abend und dann noch ein schönes Wochenende. Leon. Hast du Oh, ich gehört? hab dir auch ein schönes Wochenende. Ja. Ja, er hasst dich. Okay. Nein, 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 nein. Dir auch ein schönes Wochenende, hat er gesagt. Du kannst sie im Livestream hören, also muss ich dich gar nicht verarschen. Ja. Schau noch ein bisschen weiter, jetzt wird die große Ankündigung verteilt oder verkündigt. Telefonieren wir nachher noch, oder? Ja, du bist ja sauer. Ja, nein, es ist passé gewesen. Also, darf ich dir sagen, von wem ich's han? Ja. Ja. Du jetzt mal gut überlegen. Ja, ich hab's eben nicht mehr drauf. Ja. Leon? Ja? Willst du jetzt was sagen? Hä? Ja, du wolltest doch ankündigen. Ja, nein, ich meine nicht das Leon. Okay. Jan Erik vom Leon. Ah. Okay, ist gut. Also bleib da und beruhig dich. Chill deine Base. Ja, nein, es ist alles wieder gut. So wie der Leon gesagt hat, chill deine Base. Also, du musst keine Angst haben, dass du keine verbreiten. Hashtag Jan Eriks Lache. Also, peace out, hä? Ich lüte vielleicht später an. Peace out, Motherfucker. Jan Erik, peace out. Ja, peace out. Ciao. Das mit dem Motherfucker ist nicht so gemeint gewesen. Also, was soll ich eigentlich machen? Ich spiele die Virus Division Rivales. Keine Ahnung, was das ist. Aber ja. Das ist der Irgendetwas. neue Online-Modus. Ja, aber kannst du das mal unseren Zuschauern erklären? Und ich begrüße hiermit der zweite Zuschauer. Spul mal etwa 5 Minuten zurück und dann hörst du ja Eriks Lachen. Man kann nicht zurückspulen. Sicher kann Erst er wenn der zurück. Stream zu Ende ist. Nein. Ja. Nein. Doch. Wirklich? Ja. Scheiße. Ja, okay. Ich bin super informiert. Daumen hoch. Also, willst du jetzt etwas sagen über die Vision Revivals? Und ich spiele hiermit. Ja, was soll ich denn darüber sagen? Ja, wie das geht, ich weiß es nicht. Du machst einfach ein Spiel. Du machst einfach fünf Spiele. Ja, Also man muss fünf Spiele machen. Pro Tag. Und dann wird man, nein, einmal. Dann wird man eingestuft in eine Division. Und dann sammelt man Punkte und Champions Weekend League Punkte. Und wenn man 2000 Weekend League Punkte hat, kann man an einer Weekend League teilnehmen. Und die wöchentlichen Punkte werden dann nach einer Woche gelöscht und dafür bekommst du dann Belohnungen. Ah, also wenn ich jetzt alle fünf Spiele, die fünf Spiele machen wie heute in dem Livestream. Dann wirst du erstmal eingestuft. Und dann kannst du Punkte sammeln. Und dann muss ich jetzt, ich werde eingestuft. Nein, nein, kein Kommentator, kein Kommentator. Ich hasse Frank Buschmann. Nein, ich liebe dich, Frank, aber nicht in meinem Livestream. Frank. Frank, Frank. Frank Ja, komm. Ribéry. Oh, das habe ich gedacht. Also, aber kurz noch schnell, grüß, aber das ist gegen NPC, ah nein, gegen Online-Spieler, oder? Ja, gegen Online-Spieler. Ja, da habe ich ja keine Chance, mein Guter. Ja, aber du musst ja besser werden. Da musst du ja ein bisschen üben. Ja, ich übe, mein Guter. Ja, dafür musst du auch online spielen. Ja, Du schaffst es schon. Ich schaffe das. Bob der Baumeister. Ja, wir Ich glaub an schaffen dich. das. Kennst du Bob der Baumeister? Ja, natürlich. Ah, ja. Ah ja, dein Bruder, ja, stimmt. Der schaut sicher Bob, hä? Der hat's mal geschaut. Ja. Kennst du auch das Dschungelcamp? Ja. Also, ich meine Dings, Dschungel, Dingsbums. Also nicht Dschungelcamp, sondern ich bin ein Star. Scheiß Ding. Ja, das ist das Dschungelcamp. Oh, ah, das Ich bin ein andere Star. ist Dschungelbuch, hä? Ja. Das ist eigentlich fast kein Unterschied. Beide scheiße. Ja, aber jetzt sag bitte nicht, Leon, dass du das Dschungelcamp schaust. Nein. Ich weiß nur, dass es gibt, aber ich hab's noch nie geschaut. Also früher habe ich's geschaut, bis sich eine nackt ausgezogen hat. Da war mein Endpunkt. Ja. Aber gut eben, meine Lieben. Also ihr könnt euch Spielst du schon sehr, das erste Spiel? ja, ihr könnt euch sehr gerne nackt ausziehen, es sieht ja keiner. Das kommt jetzt ein bisschen komisch rüber, hä? Leon. Leon, nicht in den Live. Was machst du? Ich hab Angst. Ich schaue nur zu, wie du spielst. Ja, aber ohne Ton. Ja, ich hab schon ausgemacht. Ja, aber eben, das war jetzt ein bisschen komisch, der Spruch. Ja, ein bisschen. Ja. Ja. Ja, aber eben, wir müssen euch noch etwas ankündigen. Aber jetzt ist die Frage, ich glaube, ich spiele zuerst das erste Spiel, hä? Ja, kannst du machen. Nein, so früh wie möglich für die anderen. Gut, im Titel wird es wahrscheinlich stehen. Wegen dem habe ich es jetzt nicht im Livestream geschrieben, aber als YouTube-Titel wird es stehen. Also, es ist eine sehr, sehr große Ankündigung. Ich habe ja vor kurzem die 100 Abos erreicht. Ja. Und also nachher übernimmt Leon den Redepart nach der Ankündigung, dass ich mich konzentrieren kann oder halbwegs konzentrieren kann. Auf jeden Fall, ich habe die 100 Abos vor kurzem erreicht. Jetzt sind es schon, Leon, du weißt, wie viele. Gut, ich habe es vorher gesagt. Hä? 130. Ja, bravo. Gut aufgepasst, Leon. Sehr gut aufgepasst. Also 130 sind es jetzt schon. Und eben ich will und ich kann und ich darf euch etwas eben sehr, sehr Das war der Tarzan-Schrei. Du spielst du nebenbei und schaust du noch meinen Livestream? Ja, Wow, ein Multitalent. Bist du eine Frau? Nein, ich kaufe ja nur Spiele ein und mache SBCs gerade. Okay, ich mache es ein bisschen spannend, ich weiß es. Gut, aber die Ankündigung werdet ihr merken, wann die wirklich kommt, weil dann rede ich auf Schweizerdeutsch. Aber ich will zuerst mal den Jan Erik fragen, was er denkt. Ich bin... Oh nein, nicht Freistoß, nicht Penalty. Hallo, Junge. Kein Elfer. Penalty. Kein Elfer. Links. Das ist ein Elfer. Nein! Psst, bist doch ruhig, Leon. Links. Nach rechts. Spring nach rechts. Spring nach rechts. Links. Geh in die Mitte und spring nach rechts. Ha, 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 ha. Ja. Ich hab so in etwa 15 Sekunden gesehen. Oh, Scheiße. Nein. Oh nein, er hat das 1-0 gemacht. Aber das Gute ist, wenn du das erste Spiel verlierst, dann kriegst du beim nächsten Spiel einen leichteren Gegner. Aber das war einfach nur ein blöder Fehlpass. Ja, schade. Das darf Streng dich einfach weiter an. Ich streng Durch den neuen Modus wird man echt schnell besser. Ah, das freut mich. Weil man spielt halt immer gegen ungefähr solche Spieler, die gleich gut sind wie du. Gleich schlecht, bitte. Gleich gut. Wir wollen ja optimistisch sein. Ja, aber auch realistisch. Ja. Also ich finde momentan... Ah, okay. Oh, und ciao. Tor! Tor! Ich hab ein Tor geschossen. Super. Ja, hast du es schon gesehen? Nee, ist noch nicht da. Okay. Bei Wahrscheinlich mir jetzt. auch. Jetzt rennst du gerade mit Zaha durch. Nein, bei mir nein. auch noch nicht. Ah, das hast mich verarscht. Ich darf ja keine Reaktion zeigen. Was hat dein Gegner eigentlich für ein Team? Das habe ich gar nicht gesehen. Ah, ein gutes. Aber nicht so gut wie deins, oder? Doch. Deins kostet 350.000. Ah, hast du gesehen? Ja, das ist 2-0. Ja, ich darf halt keine Reaktion zeigen, das ist scheiße. Na klar, darfst du Reaktionen zeigen. Ja, aber dann weißt du es ja schon. Ja, das ist doch nicht schlimm, wenn ich das schon weiß. Der Livestream weiß es ja noch nicht dann. Hä, sicher weiß der Livestream. Nein, die hören ja deine Stimme gleich mit dem Spiel, wenn du verstehst, wie ich es meine. Aha, so, ja. Ah, jetzt habe ich dich verstanden. Okay, Jan Erik, also was denkst du, was ist die große Ankündigung? Ich tue es nach dem Spielen sagen, weil ich muss mich jetzt echt mal konzentrieren. Gott verdammt nochmal! Das 3-0? Ja, zum Glück nicht das 8-0. Noch nicht. Was? Spaß. Wird mir nicht frech, Bursch. So, Leute. Jetzt hört alle mal mir zu. Ich öffne jetzt ein 35K Set. Was hast du gesagt? Jetzt hört alle mir zu. Du. Ja, weil ich jetzt ein 35K Pack öffne. Oh, und das hört man. Ah, Nein, aber man hört meine Reaktion. So, ich öffne okay, jetzt. Also, jetzt hört ihm zu. Wow, sehr gut gerettet. Und dann trotzdem das Scheiß. Ich bin ruhig. Oh, ich habe leider nur Trippier gezogen. Ein 82er. Ah. Aber noch Smalling. Oh, und Vinicius Junior, sehr schön. Ah. Ich raste aus. Also Jan-Erik, ah, ich glaube Jan-Erik, bist du noch rum? Nein, es schaut noch einer. Oh, ich habe ein Shadow noch gezogen, sehr schön. Danke. Wer hast du gezogen? Ein Chemistry Style. Ah, Shadow. schön. Freut Der ist mich. nochmal 4000 Münzen wert. Juhe. Ja, das ist wirklich super. Juhe. Du hast Shadow gezogen und ich bin 04 hinten. Juhe. Du kannst auch Rage quitten, wenn es dir keinen Spaß mehr macht. Doch, mir macht das riesen Spaß. Juhe. Nein, jetzt mache ich ein Tor, verdammt. In meinem ersten Ultimate Team Match. Ich gehe nicht raus, bevor ich ein Tor gemacht habe. Hey Breiti, bleib Breitenstein. Bleib, ich kündige nach dem Spiel etwas Großes an. Oh ja, das darf ich schon sagen. Jan Breitenstein ist mein Cutter. Das ist der Cutter, der ich meinte, Leon. Ah, okay. Und jetzt schieß doch! Nein, Pfosten! Nein, Torhüter angeschossen! Ich bekomme die Krise. Nein, komm, nein. Breitenstein pusht einen YouTube-Kanal, pusht ein Instagram. Das wird dir einfach nicht viel nützen, aber push es. Du bist mein Cutter, du darfst das. Besonders du. Das könnte ich eigentlich auch mal ankündigen. Jan, bist du schon so wie mit dem... Du weißt, was ich meine, wo ich noch nicht angekündigt habe. Jan Punkt Breitenstein, er macht's wirklich. Das ist sein Instagram-Name. Jan Punkt Breitenstein. Bitte alle followen. Er ist ein korrekter. Er ist wirklich ein ganz korrekter Sieg. Also Leon Siech ist ein, wie soll ich dir das erklären? Ah, weiß Ich nicht, weiß es auch nicht. Du weißt nicht, was ein Siech ist, hä? Nein. Ein cooler Typ, ein cooler Siech, ein cooler Typ. Ah, okay. Es ist schon lang fertig, das Punkt, Punkt, Punkt. Also, reden wir vom Punkt, Punkt, Punkt gleich oder nicht vom Punkt? Also es sind ja zwei Sachen. Eine ist ha und das eine ist ha. Das andere, also das ha ist das längere. Und das ha ist das kürzere. Aber das, also, oder anders gesagt, dort, also vom längere ha ist aber noch deine Telefonnummer. Da weißt du, was ich meine. Und das kürzere ha, das ja. Aber das habe ich halt noch nicht können. Das muss mir noch irgendwie schicken. Das kürzere ha. Ha. Nein, komm. Nein. Nein, komm. Ich habe auf den Check geschaut. 05. Ah, blöd. Das ha ist fertig. Ha. Welches ha? Also das kürzere oder das längere? Die denken, wir sind blöd. Du denkst sicher, ich bin bescheuert, Leon. Nö. Ich weiß, dass du was nicht sagen darfst und deswegen musst du die ganze Zeit sagen. Ja, ich muss mich kurz stumm schalten. Ja, liebe Zuschauer, ihr könnt gerne mal eure Meinung zu Joels Team dalassen. Habe ich das gut gebaut oder was? Wie seht ihr das? Nicht verraten, Leon. Psst. Ich hab dir das Team doch nur geschickt. Also, ich bin wieder hier. Wundervoll. Ja, du weißt, wer gekommen ist. Du liegst 8-0 hinten. Was? Was Nein, liegt? 5-0. Mann, Joel, du musst quitten. Das sieht Nein, echt nicht gut aus. Ich lieg nicht 8-0 hinten. Geht's eigentlich nicht? Ich weiß. Das war auch nur ein Spaß. Ich spiele jetzt besser seit dem 5-0. Vielleicht ein bisschen zu spät. Hat der Jan hat geschrieben, das Mittlere. Ich hab den Das Merch Mittlere. gemacht. Das Jan! Mittlere. Ah, er hat's verraten. Oh. Also, das wusste Leon auch nicht. Ne. Leon ist auch überrascht. Jan, jetzt sage ich's. Aber die anderen, also es ist noch eine andere Sache, die sage ich dann Jan. Also, Jan ist nicht nur Schneider und nicht nur mein Cutter, sondern er ist auch, oder nein, nicht er, sondern, oh, Simon ist online. Der muss in die Party reinkommen. Simon, bleib. Brudi, bleib. Wie ein Hund, bleib. Also, Jan ist nicht nur mein Videocutter, sondern er kennt auch gute Kollegen, die, wie soll ich sagen, in Textilienbranche tätig sind. Ist das korrekt ausgedrückt? Nö. Ja, und Jan ist auch Pornostar. So schreibt er. Leon. Was? Jan schreibt, es sei auch Pornostar. Ah, super. Ja, Leon ist nicht so begeistert. Oder, Leon? Warum sollte ich auch begeistert sein? Gut, du hast ja jetzt eine Freundin, du brauchst ja keine. Also. Jan, also Jan kennt gute Kollegen in der Textilienbranche. Und die haben für dich einen Merch erstellt. Ja. Nee, Spaß, bin Influencer aus Zürich. Ja, natürlich. Jan ist kein Pornostar, logisch. Ich hoffe, das nahm auch keiner ernst. Ja, Jan ist gut mit den Smileys. Also ich muss kurz Simon einladen. Ich hoffe, er kommt. Simon, bitte, bitte komm. Dann würdest du meinen Brudi kennenlernen. Also du bist auch mein Brudi, Leon. Super. Leon, Ja? du bist auch mein Brudi, keine Angst. Ja, super. Ah, dich interessiert's nicht, ist gut. Doch. Ja, merkt man. Deswegen habe ich super gesagt. Hä? Zock mal GTA. Nee. Kein Ballerspiel auf meinem Kanal. Willkommen bei Foot 1 habe ich abgeschlossen. Oh, ein 83er Leihspieler. Oh. Komm, komm. Brasilien LM. Ah. Felipe Anderson. Ist der gut, Jan? Was hat er für ein Rating? 84. Den Info? Also Champions League Karte. Leihspieler. Den fand ich so gut. Also nein, komm. Mach mal Musik in den Hintergrund. Nein, Gamer, Jan, Gamer. Da kannst du mir mal heraussuchen aus meinen Karten, wo ich benutzen darf. Hi. Also, nein, komm, wir lösen es auf, Jan. Also, ich habe kein Merch. Das war ein Witz. Das wäre auch übertrieben. Leon, das, nein, das wäre übertrieben. Aber es gibt wirklich eine große Ankündigung auch zu Jan. Jan, willst du es selber verraten? Weil dann würde ich mit dem nächsten Match beginnen und dort drin auch die große Ankündigung von mir und von mein guter Leon verraten. Also Jan, schreib kurz, ob du es selber willst. Also ich spiele jetzt weiter. Komm, wir gehen jetzt schwimmen. Simon kommt nicht. Sagst du. Okay, also Jan Breitenstein hat mir eben angeboten, du mein Video schneiden, also 1, 2, 3, so, also ein paar. Einfach halt natürlich nicht der Journey und auch nicht sonst, also einfach so ab und zu, wenn ich mal ein Video hochlade, wo kein Format ist oder vielleicht ein Livestream, Best of von einem Livestream. Oh ja, das habe ich dich noch nicht gefragt, Jan, das kommt mir jetzt so in den Sinn. Also nein, es muss mir vorne in den Sinn kommen. Ich frage dich jetzt einfach im Livestream, du darfst auch Nein sagen. Und dann tue ich es ankündigen, die anderen zwei Sachen. Wie willst du die Idee finden, von jedem Monat ein Best of Swiss Gaming TV zu schneiden? Hä, Jan? Das wäre doch eine geile Idee. Leon? Würdest du Ja, das wäre eine gute Idee. Was für ein Bundesliga-Team. Schau in meinem Livestream. Was für ein Bundesliga-Team. Und du hast gesagt, es kommen einfachere Gegner. Ja, Ja. eigentlich müssen, wenn du verlierst, einfache Gegner kommen. Ja, eigentlich. Gut. Jawohl, 1-0. Gute Idee, sagt Breiti. Die Maria. Also Jan sagt, es sei eine gute Idee. Du findest das auch eine gute Idee. Ja, ist auf jeden Fall eine gute Idee. Dann machen wir Wenn so. der Jan dafür genug Zeit hat. Jan, hast du für das genügend Zeit? Wenn ja, dann Aber machen das wir ist ja so. schon, Wenn das ist ja der schon etwas aufwendig. Ja, wenn der Livestream mehr als, was machen wir, 20 Likes hat, dann macht das Jan. Nein. Nein, er kann das einfach selbst entscheiden. Nein, er hat nicht genügend Zeit, aber er wird sich Zeit besorgen, oder Jan? Komm, für Swiss Gaming TV Crew machst du das, Army. Also, da bringe ich Jan schon noch dazu. Da müsst ihr keine Angst haben. Nur schnell auf Schweizerdeutsch zusammengefasst, weil es gibt wirklich ein paar, die nicht Hochdeutsch. Warte. Was? Okay, 20 Likes. Das wirst du nie hinbringen, ich mache es. Also bei 20 Likes machst du es. Und wenn es nicht 20 Likes hat, dann machst du es nicht. Oder was? Nein, Penalty! Oh, komm wieder rüber, über das Tor. Also bei 20 Likes machst du es. Ich mach es. Also bei 20 Likes machst du es. Habe ich dich jetzt richtig verstanden? Jetzt muss ich zuerst Penalty geben. Mann. Also das wäre wirklich eine geile Idee. Kündig mal an. Ja, und dann machst du es nicht. Also, ich darf es ankündigen. Anscheinend. Bei 20 Likes. Also jeder, der das Video sieht, gib mir bitte Daumen nach oben. Leon, du natürlich auch. Ja, mache ich. Ja. Ein bisschen mehr Begeisterung, Leon. Ja, ich bin gerade in einem Match. Ich muss mich gerade konzentrieren. Okay. Also, da tue ich zuerst ankündigen, was mit dem Breiti los ist, mit dem Jan und dann noch mit dem Leon nach dem Match. Ja. Ei. Also jeder, der das Video sieht, gebe bitte ein Like, tönt es weiterempfehlen, kommt als Swiss Gaming TV Crew schaffen wir 20 Likes, kommen. Army, Swiss Gaming TV Army. Ich schaffe jetzt auch das erste Goal. Oh fuck. Hast du schon mal 20 Likes auf ein Video? Hä? Hast du je schon mal 20 Likes auf ein Video? Ja. Okay. Jan ist auch nicht so gut informiert, wie momentan geht's ab mit den Likes. Weil ich halt so eine geile Community habe. Ich habe das nie wirklich angesprochen, weil ich will auch nicht mit dem angehen, ganz ehrlich. Aber mir ist natürlich aufgefallen, vor allem bei der Journey, ich weiß halt jetzt nicht, ob es an der Journey liegt oder an mir, Videoaufrufe, durchschnittlich 40 Aufrufe und jetzt halt dich fest, Leon, kein Witz, du kannst ja nachschauen. Gut, manchmal hat YouTube einen Bug und zeigt einem nicht alle Likes an, aber ich kann dir gerne screenshotten von der Analytics, wenn du willst. Ja, kannst du machen. Ah, Aber ich 2-0. glaube es dir auch, also alles gut. Also jetzt haltet euch fest, 40 Aufrufe und 30 Likes. Das ist einfach nur krass. Sehr gut. Hä? Das ist ja sehr gut. Das ist nicht sehr gut, das ist perfekt. Ich hoffe, es liegt nicht an der Journey. Ich hoffe, es liegt auch an mir. Wahrscheinlich liegt es nur an der Journey, ich weiß. Aber das ist mir auch egal. Also, was, wie krank seid ihr? Normalerweise habe ich vielleicht 2, 3, 4 Likes gehabt. Aber seit, hey, das ist ein Foul. Schiri, willst du mich verarschen? Schiri, du Drecksnudel, ey. Ah. Schon 3-0, Leon. Oh Mist. Ja, aber das war auch ein Foul. Ja, 2-1. Wieso läuft's bei dir? Ich spiele sogar online und es geht gerade wieder. Aha. Jetzt auf einmal. Ja, das ist wirklich gerade eine Überraschung. Ja, aber jetzt will ich auch nicht mehr wechseln. Also, Jan hat noch geschrieben. Bei mir läuft es auch. Habe eine Cooperation mit Vincent Lee. Hast du gehört, Leon? Ich kenne Vincent Lee nicht, also. Du kennst Vincent Lee nicht? Nein. Von Julien Bam. Nee. Aber Julien Bam kennst du. Ja. Ja. Oder, ja, das ist doch der von Julien Bam. Also schau mal bitte auf Jans Kanal vorbei, wirklich gute Musik. Okay, kann ich machen. Jan Breitenstein. Ja, das ist der von Julien Bam. Okay, sehr krass, wenn es wirklich stimmt. Es stimmt, ich weiß es. Ich kenne Jan persönlich. Und ja, ich hab auch Beweise gesehen. 12.10.18 kommt das Beste von meinem Kanal, das beste Video von meinem Kanal. Okay, da kommt mit Vincent Lee. Also, hast du gehört, 12.10.18. Okay. Nicht 19, 18. Ah nein, warte schnell, du hast 18 mit 19 verwechselt. Hm? Ja. Also, eben, Schnauze Breite. Also ja, ist mein Cutter, wie viel auch schon mal gesagt, er ist aber nicht nur mein Cutter, also er ist auch ein sehr guter Kollege. Jan, Grüße gehen raus an dich. Sehr guter Kollege, danke für deine ganze Unterstützung. Auch an dieser Stelle möchte ich ein paar grüßen. Sehr schöne Grüße gehen an Jerem raus. Grüße gehen auch natürlich an Alejandro raus und an Alessandro, sind zwei verschiedene, und auch an Aline. Also, Grüße gehen an euch raus. Peace out. Aber eben Jan hat auch für mich ein Intro gemacht, wo in Zukunft dann irgendwann mal wird kommen. Da sind wir halt immer noch am wer weiss, was genau das Beste ist und so. Ja, und da müssen wir noch einmal mal zusammenhocken, wenn wir wieder mal Zeit haben. Leon, ich bekomme Wie ein bitte? Intro. Ein Intro. Oh, sehr cool. Ja. Und dann Jan hat, aber das ist auch noch nicht ganz fertig. Also seine Nummer ist noch dort und wir müssen dort auch noch wegen, jetzt passt auf, wegen der Internetseite schauen. Wie bekommst du eine eigene Internetseite oder was? Eine eigene Homepage. Oh, sehr cool. Ja, das wusste alles, wie ihr merkt, Leon nicht. Doch. Was? Ich hab dir doch gesagt, warum ich mich grad konzentrieren muss. Hä? Ich führe 2-1. Ich muss die Führung halten. Ja, und was hat das mit dem zu tun, dass du das nicht wusstest? Ja, mich interessiert das ja. Aber ich muss mich grad konzentrieren. Ja, aber du Verstehst du? wusstest das nicht. Ich hab nicht gesagt, dich interessiert's nicht. Du hast gesagt, den Leon juckt das alles nicht. Nein, ich hab gesagt, Leon wusste alles nichts. Ach so, dann hab ich's falsch verstanden, sorry. Schau in meinem Livestream. Ich glaub's dir, der Kommentator ist laut, tut mir leid. Also, in 13 Minuten kommt ein neues Video auf meinem Kanal. Schön. Du eben, du darfst sehr gerne Werbung machen, aber nicht nur die ganze Zeit. Komm ja an. Nein, also, wie weit ist die Webseite und das Intro müssen wir auch noch schnell anhocken zusammen. Wenn du Zeit hättest, am Dienstag, Jan, das wäre für mich optimal. Dienstag wäre Opti. Opti-Fopti. Opti-Fopti. Ach komm, ich will nur ein Tor schießen. Ach komm. Aber ich spiele schon ein wenig besser, obwohl der Gegner besser ist als der andere. Das ist wieder Swiss Gaming TV Logik. Also, Jan, ist gut Dienstag für dich? Und, schade. Nein. Mein erster Tubes-Chip ist so geil, in noch 10 Minuten bis zur Veröffentlichung. Ja, aber ist Dienstag gut für dich? Oh. Manchmal ist er zu Nein, 2:2. Ja, schade, sehr schade. Bei mir steht es 3-0. Was soll ich sagen, Leon? Du musst doch lernen. Also sagst du, du seist besser als ich? Ja, ich denke schon. Ja, 3-2. Ja, Mann. Was, Die du Maria. denkst schon? Ja. Also da muss ich gar nicht mal darüber nachdenken. Leon. Okay, danke. Aha, nein, nicht so, dass wir gleich gut sind. Nein, Spaß, natürlich, du bist einiges besser als ich. Aber eben, Jan, könntest du bitte mal auf meine Frage eine Antwort geben wegen dem Dienstag? Und dann nach dem Spiel wirklich verkündigen wir es, die große, große Neuigkeit mit Leon. So viel Ja, das kann müssen wir dann auch wirklich mal machen. Ja, müssen wir noch machen. Also, hör nach dem Spiel erst kurz aufzuzocken. Ich hab's jetzt gerade gemacht. Ich habe sie jetzt gerade gemacht. Das gibt's doch nicht. 3-3. Was hast du jetzt gerade gemacht? Aber sie ist die okay, ja oder nein? Ich will ein Tor. Geh mal ein Tor schießen. Du bist wieder launisch. Nee. Wann hast du denn Zeit? Was gar nicht. Hä, irgendwann wirst du doch für deinen guten alten Kollegen Swiss Gaming TV Zeit haben, Jan. Also nach dem Spiel kurz eine Pause, Leon. Okay. 3-0, vorher 5-0. Läuft nicht. Okay, schade. Ja, aber ein bisschen besser gespielt. Noch die anderen 3 Spiele gewinnen und dann ist gut. Also, bei welcher Minute bist du, Leon? Mein Spiel ist schon zu Ende. Das freut mich. Ich warte jetzt noch kurz auf Mich Jans. nicht. Ich hab nur 3-3 gespielt. Hä? Mich nicht. Ich hab nur 3-3 gespielt. Also ist es noch nicht fertig, oder was? Doch, aber der Gegner war einfach gut. Aha, einfach unentschieden. Ja. Bist du traurig? Ja. Ich muss nicht mal besser spielen. Okay. Also, Leon ist kritisch mit sich selber. Ich rufe dich heute Abend noch an. Ja, aber nicht so spät, ja. Nicht am 12 Uhr, ey. Also, Dann wollen wir es doch verkündigen. Es ist wirklich eine große, große Nachricht. Okay. Ja, irgendetwas ist mit meiner Familie los. Jetzt wieder Paranoia. Ja, okay, egal. Dann wir nicht uns von dem ablenken lassen. Ich tue noch schnell an meinen Spielern Fitness geben. What the fuck, wie viel geht Fitness weg? Der eine hat nur 70 Fitness nach zwei Spielen. Hä? Jan? Wie bitte? Achso. Da ist Team Fitness 30 plus Fitness etwas wert? Ja, aber die würde ich an deiner Stelle behalten. Ich hab 53, jetzt noch 52. Ja, aber nutzt sie nicht so oft. Nein, aber ich hab sie jetzt benutzt. Dann kaufe ich mir lieber 20er. Nein. Dann halt nicht. Wie dann? Ja, die reichen doch erstmal. Kauf jetzt erstmal nichts. Ja, okay. Also, alles gut. Also, wollen wir es jetzt ankündigen, Jan? Leon. Sorry. Ja? Du Ja, kannst du es warst ein machen. wenig verwirrt. Gib's zu. Ja, klar. Weil ich dir aus Versehen Jan gesagt habe. Also, er ist nicht der Jan. Er ist der Leon. Wie alt bist du? 15. Ja. Und hat eine Freundin. Ja, genau, nee. Hä? Jan? Ja, nicht so spät, genau, nee. Genau, nee, erklären. Jan Erik ist wieder mal eingepennt. Wird es halt nie erfahren. Oder nie, also noch nicht heute. Also Jan, pass gut auf und sag deine Meinung. Also ich wäre immer noch dafür, dass du es sagst, Leon. Nee. Ich bin dafür, dass du es sagst. Darum fast. Wollen wir, dass Jan darf bestimmen? Ja. Ja, du sagst jetzt Leon oder Joel. Wer soll es verkündigen? Weil ich bin wirklich dafür, dass Leon soll sagen und er sagt, nein, sagst du. Beide. Bist du blöd? Ja. Synchron sprechen. Nein. Jan, bitte, komm, entscheid dich jetzt bitte. Nicht beide. Leon oder Joel? Synchron. Können wir das, Leon? Nein. Nein. Du bist dumm. Leon. Nein, mach du das wirklich, das ist dein Kanal. Du musst die wichtigen Nachrichten überbringen, erstmal. Ah. Oh, 2 Zuschauer. Ja, okay, ich mache es. Alles gut. Also, schaust du zu, Leon? Nein. Wer schaut noch zu, außer Jan? Gut, schade, aber danke dir, Jan, dass du Leon gesagt hast. Aber Leon will unbedingt nicht, dann mach ich's. Okay, komm, ich sag's jetzt einfach, ich hau es raus. Ihr habt's ja ein bisschen mitbekommen in einem Livestream. Ich schaue noch auf PC. Korrekter Dude. Hashtag Jan pusht mich. Gut, Jan. Also er schaut noch auf seinen PC, Leon. Putz 1-0. Leon, Junior dein Player. Leon, dein Ja? Ernst? Was? Ich hab doch gesagt, wir spielen nicht weiter. Ja, ich kann trotzdem noch mitreden, alles gut. Ja, du hast mir jetzt aber nicht zugehört. Doch, hab ich. Also, was habe ich gesagt? Ja, ich weiß es nicht genau. Du hast Ja, gesagt, du willst es jetzt ankündigen. ja, Aber und hast es dass immer noch nicht Jan angekündigt. noch auf dem Ach so, dass er PC. auf seinem PC noch schaut. Und Ja, dass er sich ja, pusht. ja. Also gut, also gut. Also ich kündige es jetzt an, aber bitte sei mit einem Ohr bei mir, Leon. Bitte. Ja, ich hör zu. Okay, gut. Also es ist so, ihr habt ja mit, gut. Achtung, ich rede Schweizerdeutsch, Leon. Du wirst es schon verstehen. Weil die Nachricht ist ziemlich wichtig. Ihr habt ja mitbekommen im Livestream, FIFA Pro Club 18 Livestream. Dort hat der Leon geschrieben, also mir privat geschrieben, ich kann es nicht vorlesen. Ich werde jetzt Nachrichten nicht vorlesen, das ist geheim, aber es ist so. Leon hat mir ein Angebot gemacht. Er hat angeboten, Joel, ich würde dir helfen mit FIFA 19, dass du kannst durchstarten und ich, der Joel Swiss Gaming TV, arbeite ja auch mit dem Jan. Wir arbeiten beide am gleichen Ort, aber in verschiedenen Abteilungen. Ich in der besseren Ich weiss, der Jan hört das nicht gern. Aber ja. Nein, ich arbeite noch, ich habe noch Schule, Berufsschule. Und da habe ich einfach nicht so viel Zeit zum Gamen. Gut, jetzt ist es vielleicht Ausnahme, weil eben FIFA 19 frisch draussen ist und bla bla bla. Aber ja, Leon hat mehr Zeit. Und wegen dem hat er mir angeboten, gib doch deine Daten über von deinem Food-Account. Ich habe es gemacht, bis jetzt noch nicht bereut, so wie bei meine Handynummer, dort habe ich es auch nicht bereut. Auf jeden Fall ist es dann so, haben wir das angeboten. Eben, ich spiele auf deinem Kanal, auf deinem Account. Und so. Und dann ich so, ja, was willst du denn für nichts? Bla bla bla, haben wir weitergeschrieben. Und jetzt kommt die grosse, das ist ja keine grosse Ankündigung. Eben, wie ich mir ziemlich wichtig sind, weil ich erst gerade 100 Abos geknackt habe, jetzt schon bei 130 bin. Ich will euch mehr zurückgeben, ich will euch einfach mehr Inhalt zeigen, aber ich kann halt nicht so viel Zeit. Und wegen dem, das ist eine mega grosse Anspannung, die jetzt abfällt, weil ich weiss es etwa schon seit 2 Wochen. Und sogar der Jan Erik hat es nicht gewusst. Ich habe ihm gesagt, es wird eine grosse Ankündigung geben. Und das wird dann nachher auf YouTube, wenn ich sehe, wird das oben im Titel stehen. Ich habe das jetzt extra nicht in Livestream in den Titel geschrieben, dass ich nicht gespoilert werde. Also ich bin schlau, oder Leon? Leon, du hörst nicht zu. Doch. Bin ich schlau? Ob du schlau bist? Ja. Ja. Wegen was bin ich schlau, Leon? Keine Ahnung. Hast du nicht zugehört? Doch, hast nur was von mir der Erik erzählt, dass er angespannt ist oder so. Ja, gut. Also, super, Leon. Weißt du, du bringst das falsch rüber zu den Zuschauern. Aber ja, große Rede, keinen Sinn. Nein, wie geht das? Keine Ahnung. Kleine Rede, großer Sinn. Irgendwie so. Lange Rede. Kurzer Sinn. Keine Ahnung. Lange Rede, kurzer Sinn. Doch. Lange Rede, kurzer Sinn. Doch. 100%. Danke dir, Leon. Ja, also, okay. Lange Rede, kurzer Sinn. Leon ist neues Mitglied bei Swiss Gaming TV. Ja, und darüber bin ich sehr glücklich. Ja. Er hat sogar geschrieben, das ist mir eine sehr große Ehre. Was willst du dazu sagen, Leon? Nichts. Ist das dir immer noch eine große Ehre? Ja. Okay, da bin ich froh. Also, wenn ihr komplett auf dem Schlauch gestanden sind, noch einmal kurz für euch. Leon ist neues Mitglied bei Swiss Gaming TV. Das heisst aber nicht, dass es von mir weniger geht, sondern also, es gibt mehr Videos. gibt mehr Livestreams. Leon ist fokussiert vor allem auf Ultimate Team, nicht nur, aber vor allem. Vor allem. Es wird auch ab und zu vielleicht vom Leon mal Kop Season geben, mit mir aus Leons Sicht. Oder wir tun beide gleichzeitig live streamen, das wäre auch eine geile Idee und dann sehen beide Sichten. Ich weiß gar nicht, das geht gar nicht, hä? Nein, das geht nicht. Logischerweise geht das nicht. Wie dumm bin ich eigentlich, Leon? Warum ist jetzt dumm? Hast wieder nicht zugehört. Doch, ich höre dich noch nicht so gut wegen dem Kommentator. Ja, dann stell den mal aus. Ja, mache ich jetzt. Weil ich gesagt habe, wir können ja gleichzeitig live streamen, aber das geht ja nicht. Nein, das geht ja auch nicht. Ja, habe ich dann auch kapiert. Leon Ach, ist Joel. nicht gerade der Schnelldenker, wie ihr Doch, merkt. jetzt, weil ich dich jetzt höre. Ja, okay. Also, ich hasse Leon. Sehr schön. Danke. Nein, also, Leon ist Mitglied, neues Mitglied, ich bekomme die Krise. 1-0. Kann ich nicht mal etwas sagen? Thomas Müller, Leihspieler in dein Arsch. Ich hoffe, Leon rastet da. Yes! Gegner ist Thomas gequittet. Müller. Gegner Ach, du hast ein Tor geschossen. Nein, Gegner ist gequittet. Verbindung weg. Und meine kann es nicht sein, sonst wäre Livestream aus. Sehr schön. Das freut mich für dich. Ja, mein erster Sieg im FIFA 19. In Ultimate Team. Du bist einfach nur blöd und gemein. Warum? Das freut Aber mich. das Spiel zählt nicht. Oh. Dein Ernst, EA? Ihr könnt mich. Das ist ja wirklich gemein. Also, noch eines, Leon ist neues Mitglied, er tut mich aber nicht ersetzen. Kurz auf Hochdeutsch, Leon ist ein neues Mitglied, aber er wird mich nicht ersetzen. Da hilft er. Ja, Spaß. Leon, bitte. Also, eben, Ein bisschen Leon tut sich Spaß auf muss sein. Ultimate Team, ja, schön. Leon tut sich auf Ultimate fokussieren, aber eben, bla bla bla, aber ich bin mega gefreut, also jetzt das auf Hochdeutsch, ich bin wirklich dich als neues Mitglied zu begrüßen zu dürfen. Ich auch, vielen Dank. Bitte. Aber ich will jetzt trotzdem, dass kurz Leon noch etwas, also so wie eine kurze Stellungnahme bitte nimmt dazu. Also nicht, dass ich's nur erzähle, sondern dass Leon... Was, Penalty? Ich hab nichts Ja, gemacht. was soll ich noch groß dazu sagen? Ja, deine Meinung. Alles, was ihr im Ultimate Team seht, habe ich bisher aufgebaut. Ja. Außer die Packs, die hat Joel geöffnet. Ah, das habt ihr aber auch mitbekommen im Livestream. Aber wieso Penalty? Das war keiner. He, halt ihn. 4 Zuschauer. Rede. Und falls ihr eure Teamverbesserung äußern möchtet, dann könnt ihr das gerne in den Kommentaren tun. Ja. Und ich werde versuchen, Ultimate Team Videos zu bringen und ab und zu mal zu streamen. Insofern das mit Joel abgemacht sein kann. Keine Ahnung, wie ich das sagen soll. Insofern Joel das erlaubt. Ja, also es ist so, Leon hat, also ich habe immer noch die Vollmacht über, es ist unser Kanal, aber ich bin sozusagen Chef. Und es ist so, Leon sagt mir alles, was er macht, dass ich auch auf dem aktuellen Stand bin. Er darf aber natürlich immer Livestreamen und Videos aufnehmen, wenn er will. Er weiß ganz genau die Regeln, nicht beleidigen. Also einfach keine Verletzungen der YouTube-Regeln. Aber Leon ist Ich dort habe, sehr gut informiert. Ja. Ich kann aber keine Videos hochladen, weil ich deinen YouTube-Account nicht habe. Ah, den gebe ich dir noch. Also könnte ich nur Livestreamen. Ja, okay. Ah, den gebe ich dir noch. Keine Angst, mein Guter. Ja, gut. Also, Leon ist neues Mitglied. Ich hoffe, ihr freut euch. Wenn ja, dann gebt ihr auch einen Daumen nach oben. Also schreibt bitte mal einen Kommentar. Oder ja, es sind jetzt drei Leute, wo zuschauen. Schreibt gerne jetzt einen Kommentar. Vier. Freut ihr euch auf Leon? Oder sagt ihr lieber, nein, lasst den zu Hause? Jetzt sind es wieder zwei. YouTube spinnt momentan. Ja, vielleicht freuen sie sich nicht auf Leon und sind gegangen. Ja, das wollte ich auch gerade sagen. Ja. Auf jeden Fall, ich freue mich und das ist das Wichtigste. Also für euch heißt das mehr Videos, mehr Leistung. Und Jan hat noch etwas geschrieben. Sein Video ist online und die Webseite auch. Also meine Webseite wird wahrscheinlich in einem Kommentar verlinkt, weil irgendwie kann ich nichts in die Videobeschreibung verlinken. Weißt du wieso? Irgendwie geht das nicht, Leon. Ich weiß nicht, warum. Da kennt sich. Was? Das ist kein Penalty! Willst du mich verarschen, du Dreckschiedsrichter? Ich kenne mich schon damit aus, aber ich sehe ja nicht deine Videos Ja, aus eben deiner Sicht. wegen. Du bekommst ja noch die Zugangsdaten. Ja, alles gut. Ja, also Leon wird wahrscheinlich, ich nehme jetzt mal an, am Wochenende seinen ersten Livestream machen. Nehme ich mal an. Ja, mal schauen. Mal schauen. Denk mal schon. Ja. Und seid nett zu ihm, er ist auch nett zu euch. Und das heißt, es kommen nicht nur alle 2 Wochenende höchstens, weil ich jedes zweite Wochenende bei meinem Vater bin. Ihr wisst, meine Eltern sind geschieden und wegen dem bin ich jedes zweite Wochenende bei meinem Vater und dort habe ich keine PS4, sondern nur eine PS3 und bla bla bla. Lange Rede, kurzer Sinn, wegen dem keine Livestream. Aber das wird in Zukunft nicht, also es heißt nicht, dass jetzt immer etwas kommt, aber es wird einfach mehr kommen. Gut, momentan kommt ja jeden Tag ein Journey-Video, aber ich meine, es wird einfach, freut euch und abonniert und folgt auch Leon auf Instagram. Wie heißt du auf Instagram? Nein, keine Eigenwerbung. Wieso? Sicher. Erstmal noch nicht. Es ist Muss erstmal eine ein paar Videos bringen. Okay, gut. Also, ja, und eben, Jan hat noch geschrieben, 2 Dislikes. Also ich weiß nicht, ob er bei mir meint oder bei seinem Video. Denk mal bei dir, oder? Hä? Denk mal bei dir. Ich hoffe mal nicht. Also 2 Dislikes wäre nicht schön. Aber wäre wirklich nicht schön. Aber das heißt einfach, die freuen sich nicht auf dich. Monetarisierst du deine Videos eigentlich? Hä? Monetarisierst du deine Videos eigentlich? Was, mit Werbung oder was? Ja. Nein, bei mir ist keine Werbung. Hast du schon mal ein Video von mir mit Werbung? Nein, komm, nicht mein fucking Ernst. Oh. Nein, man kann ja auch Werbung schalten, die man nicht sieht. Nein, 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 nein. Und das machst du auch nicht. Nein, nein, deswegen habe ich ja gefragt. Aha, nein, nein. Bei mir ist alles werbefrei. Wegen dem Ja, haben, vernünftig. glaube ich, mich so viele gern. Das ist, glaube ich, auch ein Grund. Was, wieso lachst du? Ja, kann schon sein. Aber darauf achten, glaube ich, nicht so viele, ob Nicht. jetzt Werbung kommt oder nicht. Okay. Aber eben, freut euch auf Leon oder freut euch nicht auf Leon. Ich bitte euch einfach, ihm eine Chance zu geben. Das wäre sehr flott. Und #SGTVArmy in den Chat unter den Kommentaren dann, wenn das Video online ist. Und ja, eben, wie gesagt, ich freue mich. Und Leon freut sich auch. Ja, auf jeden Fall. Und wegen dem die Bitte an seinen Vater, das Gameverbot aufzuheben, weil er ist jetzt ein neues Mitglied. Also, bitte lassen Sie das, Herr Leon, Vater. Das wäre jetzt sehr lustig, Leon. Das musst du mir natürlich sagen, wie er dann reagiert hat, wenn du es ihm gezeigt hast. Okay. Bitte, wenn er dann wirklich das, nein, komm schon! Ich muss schnell Angelo zurück anrufen, er hat mich probiert zu erreichen. Ich glaube, er hat wahrscheinlich gesehen, dass ich livestreame. Ich schreie es ihm schnell. Aber wieso 01? Aber erst 01. Oder auch nicht. Aber ja. Jetzt schaue ich mal, ob mein Video 2 Dislikes hat. Das wollte ich auch gerade nachschauen. Wirklich, ich mache das, ist gut. Ja, okay, warte. Angelo, ich livestreame, Achtung. Was? Ich tue livestreame, Achtung. Aha. Ich sehe nur ein Dislike bei deinem Stream. Okay, was ist hier, Angelo? Ich habe gefragt. Ah, okay, du. Ja, okay, und was ist? Hm, Hä? nein. Nicht, ja. Wenn man halt irgendetwas anderes ausdenken. Ja, trotzdem, ich habe es ihm gesagt. Hä? Ich habe es ihm gesagt. Und da hat er Nein gemeint. Hat er irgendwie eine Begründung noch gesagt? Nein. Oh Mann, da war fast. Okay, schade. Aber danke. Oh Scheiße, jetzt habe ich aufgehängt. Das war aus Versehen gewesen. Sorry, Angelo. Beides Gamer und Telefonieren sehr kompliziert. Nein, komm! Okay. Okay, also ich tue ihm schon eine Sprachnotiz schicken. Sorry, ich bin aus Versehen drauf gekommen. Kannst mir ja später, also später, irgendwann sonst mal anrufen. Morgen oder so. Heute wahrscheinlich nicht mehr. Ciao, danke dir. Also ein Dislike. Ja, Ich glaube, ich weiß, von wem. Von der Erik. Hast du auch an das gedacht? Ja. Wegen dem Ding. Ja, wegen der Lache. Ja. Er fand das nicht zum Lachen. Nein, leider nicht. Ah komm, also ganz ehrlich. Wie findest du meinen Kanal? Leon oder ich, Jan? Ich habe mir gerade einen neuen Torwart gekauft. Ja. Willst du wissen, wen? Nein. Schade. Natürlich will ich wissen, wen. Gianluigi Buffon. Ja, der, wo nicht mehr bei Dings spielt, Juve. Der Der spielt bei spielt jetzt PSG. PS. Hallo, ich will das sagen. Zu spät. Ja. Ich muss euch etwas, eine Real-Life-Story erzählen. Wir wollten eigentlich gestern schon live streamen, aber Leon hat ja ein Game, also ein Game-Zeitraum von momentan pro Tag 3 Stunden, weil du gestern frei hattest. Nein, weil ich gestern frei hatte, ja. Weil du gestern frei hattest, 3 Stunden. Hä? Ah, Na, eigentlich wieso? nur 2. Komm, Aber wieso bin ich so blöd? Zwei, okay. Leon wusste, so, Kopf. Ich kann nicht FIFA spielen und nicht reden. Hm. Warte mal, hast du jetzt einfach mit dem Team gespielt? Was? Hast du jetzt einfach mit dem Team gespielt? Was mit dem Team gespielt? Dann hast du jetzt einfach das Spiel gestartet. Was? Oder habe ich das schon? Ah, nee, stimmt, das habe ich schon gemacht. Ach so, alles cool. Ich Hä? dachte gerade, ich hätte vergessen, die Positionskarten zu kaufen und die Spieler umzuformen. Nein, so Alles, blöd bin ich doch nicht. Das würde mir auffallen. Nein, ich spiele so scheiße. Nicht wegen dir, wegen mir, Leon. Ja, ich kann Sam dann ein bisschen hochpushen. Ja, oh ja, das habe ich ja gar nicht gesagt. Eben, Leon spielt auf meinem Kanal. Also, wenn Leon spielt, heißt das endlich Qualität im Gameplay. Das würde ich jetzt nicht so sagen, aber okay. Ja doch, du bist doch gut, nicht? Ja, es geht. Aber ich bin noch Leon nicht wird Weekend League auch tauglich. einmal irgendwann mal die Weekend League spielen. Ich hoffe, das natürlich auch auf meinem Account. Ja, Also bin ich froh. Und das wird wahrscheinlich dann ein Livestream geben. ein sehr langen Livestream. Ja, dann wird es ein sehr Mit sehr langer. viel, vielleicht mit sehr viel Rumschreien. Das wird es geben. Also ihr könnt euch wirklich freuen auf die Zukunft. Das wird einfach nur geil. Und kurze Frage noch, und das wird auf Schweizerdeutsch, ich tue es dann natürlich am Leon dann übersetzen. Hättet ihr Bock, also wirklich Bock auf Karrieremodus mit entweder dem FC Basel oder Borussia Dortmund? Ich habe eigentlich gedacht, das Livestream-Format, aber mir ist gesagt worden, tun doch das als Videoformat aufnehmen. Also so wie nach der Journey, ich habe euch gesagt, es wird wahrscheinlich eine zweite Staffel der Journey geben. Wahrscheinlich das mal vielleicht sogar, kommt darauf an, wie geil es noch wird. Ich bin noch nicht fertig, bin etwa in der Mitte. Bis jetzt finde ich es sehr gut, aber noch nicht der Hammer. Das wird aber noch kommen, da bin ich mir ziemlich sicher, so wie ich EA kenne oder einschätze. Kenne nicht, aber einschätze. 4-0. Also mir gefällt die Journey auch sehr gut. Hä? Mir gefällt die Journey auch sehr gut. Das freut mich. Eben. Ja. Jetzt hast du mich rausgebracht. Ah, tut mir leid. Schon gut. Ah ja, genau. Ebenso, eben als nach der Journey Karrieremodus bringen und dann nachher wieder der Journey oder vielleicht als Livestream-Format wieder der Journey, aber das mal ganz zu Ende spielen, nicht so wie bei FIFA 18. Hättet ihr Bock auf Karrieremodus? Wenn ja, als Livestream oder als Videoformat, schreibt das bitte wirklich mal. Das ist das Einzige, also ich will nicht rummeckern. Ich kann nicht rummeckern, weil es so gut läuft. Aber schreibt bitte mehr Kommentare. Also schreibt wirklich gerne einen Kommentar. Ich bitte euch, weil es geht auch um euch, ob ihr Bock hättet auf Karrieremodus. Schreibt wirklich bitte einen Kommentar. Danke. Also, jetzt noch kurz auf Hochdeutsch, dass es Leon auch versteht. Oder hast du es verstanden? Ich habe verstanden. Und hättest du Bock? Ja, aber ich habe im Moment nicht wirklich die Zeit, um das jetzt noch einen Karrieremodus anzufangen. Nein, ich. Ja, klar, kannst du gerne machen. Ah, würdest du die Videos auf YouTube ansehen? Ja. Okay, das wollte ich wissen, ob du als Zuschauer Lust daran hast. Ich hätte Lust, ja. Okay, Auf jeden Fall. Danke. Das war's. Mehr wollte ich nicht wissen. Aber du, jetzt soll ich jetzt wieder dann nach dem Spiel ein 30er Dings verwenden. 30 Nein. Und wie Nein, immer erst. Ich mache das immer erst, wenn meine Spieler unter 70 Team Fitness haben. Und dann, aber die bewegen sich ja gar nicht mal. Doch. Das geht wirklich. Also wie viele Spiele sind jetzt die Weekend League neu, also jetzt? 30. 30, ja, das schaffst du ja. Einmal. Ab wann fängt die Weekend League an? Die war schon einmal, glaube ich. Ist es nicht erst ab nächster Woche? Na, oder ab morgen halt. Meinst du, du würdest dieses Wochenende schaffen? Weil dieses Woche hast du noch nicht einen Begrenzer. Na, das Problem ist, dass du dich ja nicht für die Weekend League qualifiziert hast. Wieso? Du weißt ja, meinst du, ich schaff das nicht mehr? Ja. Nein, das ist nicht möglich an einem Tag. Ich habe noch zwei Spiele. Wie bitte? Ich habe noch zwei Spiele. Ja, aber danach musst du 2000 Punkte sammeln, um in eine Weekend League zu kommen. Also für das war ich zu schlecht. Nein, du kriegst ja jetzt dafür keine Punkte. Das ist ja nur, um auszurechnen, in welche Liga du gehörst. Und wann bekomme ich Punkte? Sobald du in einer Liga bist und dann dort spielst. Und das kann ich noch nicht machen. Erst wenn du die 5 Spiele gemacht hast. Ja, dann kannst du ja das machen, die Spiele dann nachher. Ja, aber noch egal, du verstehst es nicht. Doch, ich bin nicht blöd, wie alle denken. Oder nicht so blöd, wie alle denken. Ich muss jetzt die 5 Spiele machen, also das und... Mann! Ich hab Mach dir keinen Stress. Ich hab Es ist nicht schlimm, wenn du verlierst. Ja, aber nicht nur immer. Also wirklich, freut euch auf Leon, da seht ihr gutes Gameplay. Mach dir jetzt keine zu große Hoffnung. Was? Mach dir keine zu... So gut bin ich auch wieder nicht. Ja, aber also besser als ich. Ja, das schon. Würde ich zumindest sagen. Ja, aber das um einiges, Leon. Ja, mal schauen. Ja. Ich will ein Tor machen. Ein Tor. Ah, da war gut. Ich habe mir jetzt noch eine Verbesserung Nein. geleistet. Ach, für dein Team. Ja. Aber wir wollen, oder Leon will den Team of the Month Spieler machen. Ja, das mache ich auch noch, alles gut. Ja. Also es wird noch eine Verbesserung im Team geben und da haben wir noch 140.000 Münzen durch alles Spielen, durch Belohnungen, durch Leons fleißiger Einsatz. Leon, Das wollte ich dich noch fragen. Stimmt. Ich habe doch gewusst, irgendetwas habe ich vergessen. Könnte es vielleicht sein? Ich stelle jetzt einfach mal eine Behauptung auf, Leon. Ja. Du weißt ja, wir bekommen einen Bonus über für die beste Version. Zwei. Ja, die habe ich geöffnet, das habe ich dir doch am Telefon gesagt. Ah, Und eigentlich habe ich es auch aufgenommen, aber da habe ich den Ton nicht aufgenommen und deswegen, ah. ja, das wollte ich Die dir, will habe ich dir ich versucht zu aber erklären. öffnen. Okay. Weil ich dachte, wo sind meine Belohnungen? Ja, ich hab dir schon zugehört. Du hast etwas geöffnet. Ich habe gedacht, das wäre eine SCPS. Nein, wie heißt das? SPC, aber das habe ich auch geöffnet, ja. Ah, Martial, komm. Schießen rein, komm. Sei gut. Nein, man darf nicht. Komm schon. Ich habe mir Cavani noch gekauft jetzt. Ah, gut. Sehr gut. Okay, aber du hast die geöffnet, die Belohnungen. Ja. Und es war sogar Baumann drin. Baumann. Ja, eine Wand. Also eine Tafel. Wow. Komm, renn, renn, renn. Nein, nein. Ah, wieso ist er da reingegrätscht? Der wäre gut gewesen. Ich finde mein Team wirklich sehr stark. Ich Ich finde würd gerne mein mal gegen die Team auch spielen. stark, aber nicht der Spieler, der das Team steuert. Ich würde gerne mal gegen dich spielen, damit du auch mal mein Team siehst. Ja, können wir sonst nachher noch machen, vielleicht. Ja. Na, wahrscheinlich nicht von der Zeit her. Ah, vielleicht ein, also maximal eins. Ja, eins sollte gerade reichen. Also dann sag ich dir, wann. Komm, du. Aber ich will nicht Rage quitten. Also ich habe jetzt noch ein bisschen mehr als eine Halbzeit, dann noch eins. Ah nein, heute was. Ja, kommt drauf. Nein, heute nicht mehr. Das wird zu knapp. Du musst doch nicht alle Spiele machen, also. Doch, ich will jetzt lieber noch das eine Spiel machen und dafür ein andermal gegen dich spielen. Wenn ich besser drauf bin. Ja, mein erstes Tor im FIFA 19 Ultimate Team. Wer hat's gemacht? Ich, Ich meine, welche Spieler? der Volli. Ja, du Feo. Ja, der schlechteste. Das passt zu mir. Der ist eigentlich nicht schlecht. Vom Rating halt nur. Aber dort wird er ja ersetzt durch wen? Mora Lukas. Moras Lukas. Mann! Ich glaube Mora Lukas oder so heißt der. Ah, Mann, Lukas auf jeden Fall. 4-1. Und da nehme ich einfach den Torhüter Scheiße raus. Ja, schade. Also, kannst du mir noch erklären, nach dem fünften Spiel wird eingerechnet, in welcher Liga ich bin? In der schlechtesten. Komm, das Je ist kein nachdem. Penalty. Also wenn du alle Spiele verlierst, dann kommst du, glaube ich, in die schlechteste Liga. Ah, Aber du bist ja dann nicht für immer in der Liga, sondern du hast dann Skillpunkte. ah. Und je nachdem, ob du gewinnst, verlierst Ja, oder Penalty unentschieden spielst, gehalten. bekommst du dann Plus- oder Minus-Skillpunkte und dadurch Ja. kannst du dann in die Ligen aufsteigen. Ja. Und die Skillpunkte, sind das die Weekend League Punkte? Nein, Weekend League Punkte bekommt man pro Spiel 20, egal ob man verliert, gewinnt oder unentschieden spielt. Und wenn man gewinnt, dann bekommt man eben mehr. Und das ist eben in jeder Liga anders, wie viel man da bekommt. Aber jetzt in den 5 Spielen noch nicht. Nein, da bekommst du noch keinen. Und wenn du jetzt sage ich bis morgen, wann fängt die Wikensäge morgen an? Um 9 Uhr morgens. Na gut, das schaffst du nicht. Schade. Aber wie viel? 2000? Ja, Also musst du 10 Spiele spielen. Nee. 100, wenn man keins gewinnt eigentlich. Nein. Ah, doch, ja, wenn man keins gewinnt. Aber du, und wenn man eins gewinnt, wie viel bekommt man dann? Es sind jeder Liga anders. In der Also in der schlechtesten kriegt man, untersten am wenigsten. Da kriegt man, glaube ich, 35 nur. Aber in Liga 1 bekommt man 500 für einen Sieg. Ah. Also habe ich es jetzt versaut. Nein. Doch, wenn ich jetzt in Liga, oder wenn ich dir das gegeben hätte, wären wir vielleicht in Liga 1. Du hättest noch vier Spiele schnell machen können und dann wärst du Nein, ich hätte ja viel gewinnen müssen in Liga 1 und so gut bin ich auch wieder nicht. Ich bin Liga 5 und da schlage ich mich eigentlich ganz gut gerade. In Liga 5 bekommt, ist die schlechteste, oder was? Liga 10 ist die schlechteste. Ah, und Liga 5 bekommt man? 50, nee, ich glaube 65 für einen Sieg. Plus die 20, das wären 85. Nein, die 20 bekommt man nicht noch dazu. Aber dann, hä? Da muss man etwa 20 Spiele spielen. Ja, du hast ja auch die ganze Woche Zeit. Auch für die ganze Woche. Ja, und die Punkte werden ja nicht gelöscht nach einer Woche, sondern die behält man ja einfach. Heißt, man kann auch Punkte sparen über einen Monat und dann eine Weekend League spielen. Ah, aber wenn ich jetzt die 20.000 Punkte erreicht habe, dann werden sie gelöscht. Nein, auch nicht. Nur wenn du die dann einlöst für eine Weekend League. Ah, das heißt nicht, dass ich gerade qualifiziert bin für die nächste. Nein, du kannst dann die Punkte auch Sondern behalten ich und musst. darf. Komm, was mache ich? Ja, das war ein Penalty. Sondern ich darf auswählen, wann ich Weekend League spielen möchte. Genau. Okay, ich hab's, glaube ich, begriffen. Und ich lieg 1-0 hinten. Aber das heißt ja, du könntest ja über das Wochenende ja einfach die Ligaspiele live streamen und Punkte sammeln. Es gibt ein Problem mit dem Stream noch, weil du weißt ja, mein Internet. Und das Aha. letzte Mal hat es nicht für Stream gereicht. Ja, Da gut. muss ich nochmal Oh ja, schauen. das muss ich auch noch erzählen. Es tut mir leid, Leon. Wir haben heute über Jan-Erik gelacht. Jetzt dürfen wir auch kurz über dich lachen. Oder, Ich weiß, was kommt. ja, oder bist du nicht einverstanden? Auch mir ist es relativ egal. Oder Ist ja bist nichts dann Schlimmes. beleidigt wie Jan-Erik und gibst ein Dislike? Nein, ich habe schon ein Like gegeben. Ja gut, das kann man schnell zurückziehen. Ja, trotzdem, so bin ich nicht. Ist Nein. auch mein Kanal, theoretisch so gesehen, mit. Wäre es ja sinnlos, wenn ich ein Dislike gebe. Ja. Jetzt musst du alle Videos durchgehen und noch dein Dislike wegmachen. Nein, Spaß, er hat, glaub. Hast du schon mal ein Video von mir disgeliked? Nein, Wirklich? wirklich. Oh, wie süß, mein Leon. Aber seine Freundin will nichts von YouTube wissen. Nö. Auch nicht, wo du jetzt auf meinem Kanal vertreten bist. Nein, das interessiert ihn nicht. Ah, das ist ja eine nette Freundin. Finde ich gut, da muss ich mich hier nicht so zusammenreißen. Man kann auch mal lästern. Ah, dann fangen wir jetzt doch gerade an. Nein, Was nur wenn ich findest es möchte. Nein, du machst, wenn ich das sage. Nein. Du, mein Kanal, meine Regeln. Nein, aber Was wollte ich jetzt sagen? Jetzt, was wollte ich? Mit dem. Ah ja, eben erzählen. Ah, du hast aber gut abgelenkt, Leon. Also, Leon wollte Mittwoch? Ja. Nein, Dienstag. Ja. Genau, vor 2 Tagen, ja. Dienstag. Einfach so livestreamen. Was soll Ich wollte mich einfach ankündigen. Mit einem Livestream direkt. Ja, und heute nein, kündige du mich an. Ja, wenn wir zusammen livestreamen, dann kannst du es ja auch machen. Ja, aber ich bin froh. Leider war der Livestream nicht gut, weil er nur 20 Sekunden ging. Ja, aber das Beste kommt noch. Das ist nicht das Beste, ich meine, das kann ja mal passieren, Internet weg. Er hatte aber natürlich vorher den Titel eingestellt. Komischerweise stand auf meinem YouTube-Kanal plötzlich ein Video mit 20 Sekunden, 5 Aufrufen und ein Like, der Leon selber gegeben hat. Nein, hab ich nicht. Doch. Nein. Nicht? Hast du nicht selber gesagt, du hast ein Like gegeben? Nein. Wahrscheinlich war das ein Mitleids-Like. Weil Leon plötzlich sehe ich auf meinem YouTube-Kanal FIFA 18 Livestream, neues Mitglied. Dann denke ich. Und SBCs. Ja, und dann denke ich nur, wie dumm kann man sein? Er verratet, er sei ein neues Mitglied und FIFA 18, aber im Hintergrund sieht man FIFA 19. Wie dumm kann der Mensch sein, wo ich eingestellt habe? Hab ich ihm angerufen. Du, wie dumm bist du? Wieso? Es ist wieder. Ich so, was hast du gespielt? Ja, FIFA 19, wieso? Ich wäre mir da nicht so sicher. Oh, hab ich FIFA 18 geschrieben? Ja. Oh, sorry. Mach ich nicht so dumm nach. Hä? Mach ich nicht so doof nach. Ja, aber so hast du etwa geredet. Nein, so rede ich nicht. Nicht? Nein. Ja, aber wie dumm kann man sein? So dumm. Ja, merkt man, Leon. Merkt man. Nein, ich dachte mir, ah, zum Glück haben das nur 5 Leute gesehen. Psch. Psch. Doch, bitte. Leon, pass auf, sonst kommst du auch rüber. Nein, aber Leon, was hast du dir dabei gedacht? Was? Joel. Was? Psch. Ja, aber nein, FIFA 18. Was? Nein, mir macht's ja Spaß. Chill. Doch. Also, du musst zum Glück nicht Stellungnahme nehmen, Leon. Gut. Ah. Also Goal! Jawohl, 2-3. Für Ich den lag grad Gegner. 3-0 hinten. Ich lag grad 3-0 hinten und jetzt habe ich schon 2 Tore geschossen. Ich glaub, das gewinne ich noch. Für den Gegnerdämpfer. 3-2 steht jetzt für den Gegner, ja. Aber. Hörst du mich noch? Ja. Okay, gut. Aber ich muss mich auch mal auf mein Spiel konzentrieren. Weil jetzt spiele ich gut. Jetzt habe ich, glaube ich, einen schwachen Gegner gefunden. Yeah. Oh. Ja, nach dem Spiel, jetzt red doch bitte nicht immer drin. Ist das schon das 5. Spiel? Ja. Ah, okay. Die Nummer 5. Gibt es nicht ein Lied, "Die Nummer eins, die sind wir", von der deutschen Nationalmannschaft? Kann sein, ja. Ja, wo sie Weltmeister geworden sind vor 4 Jahren. Ja, da gab's ein Lied, ja. Jetzt nicht mehr, hä? Nee. Leider nicht mehr. Willst du dazu Stellungnahme nehmen zur deutschen Nationalelf? Ja, das war einfach nur grottenschlecht. Mehr kann ich dazu nicht sagen. Okay, und was sagst du zu Gündogan und zu Özil? Ja. 3:3. Jawohl. Ja, Ja. Tor! Endlich einmal in Führung. Ach, ich mochte Gündogan sowieso nicht so. Und Özil, Fischauge? Auch nicht. Hast du gehört, ich führe 1-0. Das ist aber wundervoll. Ich habe auch gerade das 3:3 geschossen. Es läuft bei uns beiden. Ein Traum. Ah, man sagt ja immer, das Beste kommt zum Letzten. Zum Schluss. Was habe ich gesagt? Zum Letzten. Oh nein, wirklich. Oh. Ja. Ja, aber das ist nicht so schlimm wie bei FIFA 19, FIFA 18 reinzuschreiben. Komm. Ja, ich komme. Freistoß. Was? Kein Foul. Aber nein, wirklich, jetzt ganz im Ernst, ich habe mich totgelacht. Kann ich mir vorstellen. Zum Glück hat jetzt Jan Erik das nicht gehört, sonst wäre er wahrscheinlich auf einen anderen YouTube-Account gegangen und hätte auch ein Dislike gegeben. Ja, 4:3. Ja. Ah, fast das 2:0, aber ich bin so erschrocken, wo du rumgeschrien hast. Spiel gedreht. Ja, aber ist es schon fertig bei dir? Nein. Also, wie viel noch? 70. Minute. Ah komm, ich will ein Spiel gewinnen. Würde Komm mich ich wirklich dann- sehr freuen. Ja, Dann komm wärst ich du nicht dann. in der letzten Liga. Ja, wollte ich gerade fragen, komme ich dann echt in Liga 9 Oder 8. oder 8? Wow, das wäre ja genial. Die den Gegner gerade richtig schön ab. Die Nein, Wundervoll. ein bisschen zu zentral. Der dachte, ja, ich führe 3-0. Der Gegner ist so schlecht, aber dann habe ich ihn überrumpelt. Achtung, nicht arrogant werden. Hoi Angelo, hi. Nein, das hat nichts mit Arroganz zu tun. Ja, Was mit pass auf. Nicht, dass du noch das 4-4 bekommst. Ich freue mich doch bloß. Ja, aber pass auf. Ja. Oh! Oh. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Was denn? Ah. Nein. Ah. Svet, also Gegner vor mein Tor, legt rüber, aber zum Glück ein bisschen zu steil. Also nicht auf den gerade Nebenmann, sondern auf den Neben-Nebenmann. 4-4, du hast recht. Okay. Und der schießt perfekt, aber mein Torhüter ist eine Bombe und kratzt ihn gerade noch von der Linie. Ah, sehr schön, das freut mich. Ja. Bruder Handanovic. Komm. Komm, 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 komm. Ja. Nein. Ha, gesweatet, 5:4. Ja, und bei mir 1:1, weil du wieder so geschrien hast. Schieß nicht so auf mich. Aber tut mir leid. Schon gut. Du, nach deinem Spiel übernimmst du den Redepart. Ich könnte das Spiel gewinnen. Ich könnte. Dann Komm. konzentrier dich jetzt. Hä? Dann konzentrier dich jetzt. Ja, und du übernimmst meinen Part mit Reden. Okay, ich konzentriere mich ab jetzt, Zuschauer. Halbzeit 1:1. Sieg. Ja. Sehr schön. Ja. Dann redest du ab jetzt und ich hole den ersten Sieg. Ist gut? Abgemacht? Super. Also, alle, die jetzt noch zuschauen, schreibt mal #Push im Chat. Damit der Jan-Erik das, nicht der Jan-Erik, der Joel das noch gewinnt. So weiß ich bei Jan-Erik. Nein! Nein, ich bin voll im Kopf. Und drückt alle die Daumen. Vor 7 Minuten. Ja, ich bin mich jetzt am Konzentrieren. Nein! Ja. #Push Karl. Nein! Leon, bist du noch hier? Ja, natürlich. Großmami, nein! Psst, warte. Oh, jetzt wo ich mich muss konzentrieren. Alles gut. Alles gut, komm, lauf. Ich drücke die Daumen für dich. Danke. Nein! Der muss rein. Oh, das ist so realistisch. Ach. Ja. Ah, der hätte ich sollen überlegen. Ah. Das tut weh. Schaust du Weißt du, was krass ist? Ja, klar. Weißt du, was krass ist? Wenn man in FUT Champions nur 2 Siege holt aus 30 Spielen, dann bekommt man schon 500 FUT Champions Punkte wieder. Ja, das wirst du wohl schaffen. Und wenn man 6 Spiele gewinnt, bekommt man 1000, kann sich ein Spieler aussuchen, einen roten, und bekommt dann noch Packs im Wert von 55.000 und 10.000 Münzen. Wow. Also gibt es jetzt nicht mehr Gold 1, Gold 2 und so? Doch. Natürlich. Und wenn du jetzt Gold 1 bist, bekommst du gute Preise. Bei Gold 1 muss man 20 Siege holen und bekommt 2000 FUT Champions Punkte, 2 rote Spieler, 2 100k Sets und 50.000 Münzen. Ja. Aber das schaffe ich nicht. 20 Siege aus 30 Spielen. Allerhöchstens schaffe ich 11 Siege, würde ich sagen. Aber selbst mit 11 Siegen bekommt man schon 2000 und kann damit die nächste Champions League wieder spielen. Und was bekommt man mit 11 Siegen sonst noch? Ein 35K Pack. Ja. Ist es ein 100K Set? Nee, oder? Ein Jumbo Premium Goldspieler? Also entweder ist es ein 100K Set oder. Ach nein. Ja, da noch so ein anderes Pack an 20.000 Münzen bekommt man. Ah, das ist aber auch gut, nicht? Aber in Division Rivals bekommt man auch sehr gute Belohnungen. Wenn man es schafft, in Rang 1 zu kommen, was gar nicht so schwer ist, bekommt man entweder 52.000 Münzen und 100 für Champions Punkte oder 100 für Champions Punkte, ein 45K Pack und ein 35K Pack. Oder das Ganze doppelt, aber dafür untauschbar. Also was das Ganze doppelt. Na, zwei 45K Packs und zwei 35K Packs. Na, also du wirst dich hoffentlich immer für die Münzen entscheiden. Ja, natürlich. Bei mir nehme ich auch immer die Münzen. Weil schön und gut Packs öffnen, aber mit Münzen bist du auf safe. Ja, ich weiß, deswegen mache ich es immer. Ah komm, jetzt Leon, bitte wieder ruhig und übernehme meinen Part. Gute Übung Wollte ich für ja nur dich. informieren. Ja, danke. Ah. War eine gute Information. Danke dir, aber jetzt muss ich mich wieder konzentrieren. Ja. Nein! Da muss ich nicht, wie dumm bin ich eigentlich. Oh mein Gott, ey. Oh, Leon, bitte red etwas. Joel, du schaffst das. Also, ich kann euch jetzt mal das Team von meinem Gegner ansagen. Und zwar hat der Sterling, Dele Alli, Valencia, Bailly, Fabinho, Jamie Vardy, Leroy Sané und ein paar andere gute Spieler. Und ich sehe jetzt schon, dass das kein einfaches Spiel werden wird. Aber ich muss meinen Rang hochpushen. Nach dem Spiel bin ich Rang 2. Und das ist schon mal sehr gut. Ja. Also du wirst auch, aber auf meinem, also dann vor allem auf meinem Account spielen wegen Dings, die Reiche League. Ja, kann ich machen. Also nur wenn du willst, aber es wäre halt praktischer. Für uns beide. Ja, mit deinem Team macht es bestimmt auch mehr Spaß zu spielen, weil es so besser ist. Ja, und das ist praktischer auch für mich und für dich. Und für die Zuschauer. Ja, 1-0 für den Gegner. Warum ist es denn praktischer für mich? Für dich? Ja. Weil es auch dein Account ist und eben mehr Spaß macht mit einem besseren Team und praktischer für mich, ganz klar, dass ich Münzen bekomme, ohne jetzt was zu machen. Ja, das stimmt. Und praktischer für die Zuschauer, die bekommen das mit, also sehen den Fortschritt. Also Win-Win-Win-Situation, verstehst du? Ja, klar. Ah, komm, fuck. Nein, was für ein Fehlpass, aber auch vom Gegner. Ich kann nicht mehr. Nein! Komm, unentschieden über die Zeit bringen. Ich bin schon in der Nachspielzeit. Oder ein Angriff noch? Nein. Wird wahrscheinlich nicht mehr reichen. Für den Gegner noch den Angriff. Komm, Schiri, pfeif ab. Komm, Schiedsrichter, pfeif ab. Ah, die Flanke noch. Nein. Schiri. Schiri. Es ist über 2 Minuten. Oh mein Gott. Fast noch ein Tor, aber 1-1. Leon. Das ist ja nicht viel später gewesen. Hä? Für dich oder für ihn? 1-1. Okay, das geht ja. Für uns beide, Leon. Die, Und welche Liga bist du? Division 6. Was? Ja, check ich auch nicht. Nein. Doch, Division 6. Du hast noch 10 Stunden Zeit für Weekend League. Ich schaff das nicht. Da müsste Doch. ich jetzt die ganze Nacht durchspielen und nur gewinnen. Du schaffst Selbst dann wird das. es schwer werden. Ich hab morgen Schule. Du schaffst das. 1-1, jawohl. Memphis Depay. Ja, Division 6 bin ich. Wegen dem Unentschieden. Ja, aber ich habe drei Siege geholt und einen Unentschieden, eine Niederlage und bin auch in Division 6 eingestuft worden. Hahaha. Ah, 2-1 für den Gegner, Mist. Und wie kann ich jetzt dort weiterspielen? Also jetzt nicht, aber wie könnte ich weiterspielen? Einfach auf Spielen gehen. Also Spieler Revivals oder was? Ja. Ah, okay. Und wie viel bekommt man und wie siehst du, was man bekommt? Da musst du auf die Ränge gehen. Hä? Da musst du auf die Ränge gehen. Was muss ich? Bei Division Rivals auf Ränge. Rangliste. Ja, oder Rangliste, ja. Ja, und dann Division 6, ja. Aber wo sehe ich, was ich bekomme? Ja, da musst du auf die Ränge gehen, wie ich schon gesagt habe. Ich bin halt im Spiel, ich weiß es auch nicht genau, wo das ist. Ich kenne das Menü ja auch noch nicht auswendig. Division. Ja, 2-2. Putz. Mbaya. Mbaye, ja. Bestenliste, ne? Ich check es nicht. Ah, da, Division. Ränge. Ich sehe keine Ränge. Da, wo du deine Punkte siehst, da kannst du nach oben und nach unten gehen. Das Gold 1 bis Gold 3, Silber Aha! 1 4. Ah, okay. Ja, aber ich meine, wie viel Dings, also wie viel. Ah, du weißt nicht, was ich meine. Nein, leider gerade echt nicht. Wie viel Dingsbums ich bekomme, also in Liga 6. Weekend Also, League Punkte. ja, genau. 50 bekommst du da für einen Sieg. Okay. Also Also ich müsste müsste es. 40 Siege holen. Das ist aber krass. In einer Woche. Ja, dann musst das ist halt so, wenn du das erste Mal in der Weekend League bist, dann kriegst du ja in der Weekend League, wenn du ganz okay spielst, 1000 und wenn du gut spielst, 2000 Punkte. Dadurch musst du dann gar keine Punkte mehr da sammeln. Das ist halt Ja, nur so für gut. das erste Mal ein bisschen schwierig. Denkst du, du schaffst das bis nächste Woche nicht? Hä? Naja, ich habe Ferien, also ich könnte es schaffen, ja. Aber mal gucken. Je nachdem, wie viel Zeit ich fürs Spielen investieren werde. Aber wie viel du darfst, hä? Ja. Aber das wäre schon geil, wenn du das dürftest, weil ich es ja gesagt habe. Also zeig es wirklich deinem Vater und vielleicht sagt er ja, ja. Sag's ihm einen lieben Gruß. Ich war heute erst wieder mit einer der Besten in der Englischklassenarbeit. Was für eine Note? Ja, 2 plus. Das ist ja schlecht. Wenn du meinst. Ja, die zweitschlechteste Note. Hat das in der Schweiz angefangen oder was? Aber bei euch ist die Eins die beste. Ja. Aha. Bei uns in der Schweiz ist die Sechs die beste. Ah, wirklich? Ja? Ja, okay. Ja. Okay, ja, du weißt das gewesen. Also zeigst du deinem Vater das? Ja, kann ich machen. Ich schreibe es dir noch. Zeige Ich merke mir das, das musst du mir nicht schreiben. doch deinem Vater das Video. Ich schreibe dir sogar die Minute auf. Das Video von Min 6 bis Min. Doch. Wieso nö? Aber was ist jetzt wieder falsch? Wieso lachst du so? Ja, das war nur ein Spaß. Ich zeige es ihm ja. Ah, Mega 065236. Kurz für dich, Leon ist ein Mitglied von Swiss Gaming TV, also das neue Mitglied von Swiss Gaming TV. Ja, ich hoffe, du freust dich, aber damit wär's auch gewesen für diesen Livestream. Nächste Woche könnt ihr vielleicht einiges erwarten, kommt eben halt darauf an, ob der Leon Bock hat oder nicht, ob es geht mit dem Livestream oder nicht. Aber du hast ja Ferien, da kannst du schon mal ein bisschen aufwenden, also Zeit in Aufwand nehmen, vor allem weil es ja dein Hobby ist, für meine und jetzt auch für deine neue Crew, also Army. Kurz noch auf Hochdeutsch, du hast ja nächste Woche Ferien. Ja. Und da Ich hab kannst schon du verstanden, Jay. Alles gut. Ah, nur weil du Keine keine Antwort gegeben hast. Ach, du hast eine Frage gestellt, na, das habe ich nicht verstanden. Ja, ob du das machen könntest. Ich kann mir Mühe geben, aber kann dir nichts versprechen. Weil ich auch nicht weiß, ob ich so gut spiele oder Ja, auch aber einfach verliere. vielleicht ein bisschen jetzt in der Anfangsphase aktiv werden, so meine ich. Ja, kann ich machen. Ja. Es klingt nur so, dass er unmotiviert ist. Er ist wirklich motiviert, glaubt mir, Leute. Bin nur ein bisschen müde. Wahrscheinlich auch noch ein bisschen angetrunken. Nee. Warst du dort Mach den angetrunken Zuschauern mit nicht so einen FIFA falschen 18? Mach nicht so einen falschen Eindruck auf die Zuschauer. Ja, er ist ein Nicht schön. super Junge, er kann nicht FIFA 19 und FIFA 18 auseinanderhalten. Joel, Ja? reicht. Hä? Du musst mir jetzt nicht die ganze Zeit vorhalten, dass ich es einmal falsch eingegeben habe. Nein, aber ich wollte es nur noch einmal erwähnen. Mega 065236 hatte das nicht mitbekommen. Doch, hätte er sich den Stream angeschaut. Hat er ja jetzt. Alles gut, Leon. Ich wollte es nur noch das letzte Mal wiederholen. Verstehst du? Okay. Also, ihr werdet von mir und sicher von Leon hören. Bis zum nächsten Mal. Und Leon hat sein Abschiedswort. Also er wird noch kurz von mir, er wird wahrscheinlich in der nächsten Woche ein bisschen aktiv sein, weil er Ferien hat. Wie viel, weiß er noch nicht, weiß ich auch noch nicht. Ja, aber ich werde da noch mit ihm reden über WhatsApp, also ihr werdet sehen. Also bleibt aktiv, drückt die Ja, Glocke, gut. abonniert, 3-3. abonniert, Daumen nach oben, kommentiert und jetzt sagt Leon noch etwas und sagt dann Tschüss. Also von meiner Seite aus war's das, danke und ciao. Ja Leute, ich kann nur das bestätigen, was Joel noch gesagt hat. Kommentiert auf jeden Fall sehr viel, sowohl positive als auch negative Kritik. Hören wir sehr gern. Und macht euch noch einen schönen Abend. Oder morgen, je nachdem, wann ihr es anschaut. Das war's auch von meiner Seite. Ja, das war schön, Leon. Das war wirklich schön. Also mit diesen schönen. Gut, jetzt muss Livestream aufgehört werden. 11, 4, 4, 3. Also bis zum nächsten Mal. Haut rein, euer Swiss Gaming TV.